Doppelabschuss! Sie lagern mich hier fest! Nur ein Schuss! Kinderspiel! Aufklärungsmission bereit! Findet die Bastarde! Rücksicht! Doppelabschuss! Nur ein Schuss! Rommunizio! Rammunizio! Halt ein Schuss! Oder ein Schuss! Der Rommunizio! Findet die Bastarde! Feindlicher Aufklärer in der Luft! Spiola am Himmel! Aufklärung durch! Feindlicher Aufklärer in der Luft! Spiola am Himmel! Spar, nur Munition! Ein Schuss! Kinder spielen! Das war ein blutiger Preis, Leute! Gute Arbeit! Wir sind im Vorteil! Wir sind im Vorteil! Hier kannst du dich nicht verstecken. Feindliche Luft, hier war in der Luft. Feindliche Luft, hier kannst du dich nicht verstecken. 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 Was ist das? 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 Ich habe genau so geplant. Ich finde euch. Ich bin durch den. Abel soll sich sicher. Immer was ich bin. Ich bin sicher. Wir verlieren Ziel Abel. Die Aufklärungsmissionen bereit. Bittet die Bavione am Himmel. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Charlie wurde überrascht. Die Bavione ist ein von einem. Am Himmel. Die Aufklärung wieder los. Bittet die Bavione am Himmel. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Am Himmel. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Wir erobern Welcher. Wir verlieren Zielschirm. Ich bin immer beim Verstecken. Die Augen auf. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Die Bavione ist immer beim Verstecken. Die Bavione ist immer beim Verstecken. wir erobern charlie wäcker ein immer beim verstecken was aufgetan kampf und er bereit für action Ich bin jetzt immer beim Verstecken. Koppelaktion! Feindlicher Aufklärer in der Luft! Spione am Himmel! Aus auf! Ich bin jetzt immer beim Verstecken! Geriegelt. Ich finde euch! Wir verlieren Ziel, Abel! Wir haben eine... Wir haben die... Meine Herrschaft! Die Linie heilt! Ihr seid in Ordnung. Wer hat euch das beigebracht? Geht euch ruhig! Ich finde euch! Ich habe zehn. Jerry觉得 ich nicht großartig. Ich bin ja. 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 Vielen Dank.